Was für ein Tag, was für eine Aussicht. Und somit herzlich willkommen zur Folge Nummer 49 von Truck Dealer Simulator. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Wir haben mittlerweile 17:38 und 18:00 sollte das Video da eigentlich online kommen. Ich tue da noch schnell auf Pause. Das liegt an mehreren Gründen, dass das wahrscheinlich jetzt ein bisschen verspätet wird rauskommen, aber ich hoffe, ich schaffe es noch irgendwie. Wenn ihr das seht, dann habe ich es geschafft. Wenn nicht, wie nämlich in der letzten Folge, also es ist so. Ja, diese Folge hier habe ich eigentlich schon mal komplett aufgenommen. Das heisst, es fehlt jetzt einfach eine ganze Folge, weil OBS ist mal wieder abgeschmiert. Sie haben ein Update gemacht und irgendwie will es gleich nicht und keine Ahnung. In dieser Folge, was ich da alles gemacht habe, zeige ich euch jetzt gleich, dass ihr da nichts verpasst. Und warum dass ich überhaupt so spät dran bin, allgemein, liegt an dem, was ich gestern in der Folge erzählt habe und was man vielleicht sogar ein bisschen sieht. Das ist da, ist ein bisschen geschwollen. Ich glaube, man sieht es nicht wahnsinnig gut in der Kamera. Und zwar habe ich gestern, eben, die letzten paar Tage immer wie mehr Schmerzen gehabt an der Backe. Bin dann gestern zum Arzt. Relativ spontan nachher ins Spital und direkt operieren. Habe Abszess müssen aus der Kieferhöhle ausoperieren und ein hure Geschiss, hure Drama. Die haben mich eigentlich noch im Spital behalten. Ich habe dann gefragt, was sie für Internet und PCs haben, und dann habe ich gefunden, ich gehe wieder heim. Nein, Spaß beiseite. Ich hasse Spitäler. Darum bin ich jetzt wieder daheim. Ein bisschen vollpumpt mit Medikamenten. Aber das passt ja eigentlich ganz gut zu Drug Dealer Simulator. Und ja, morgen darf ich das erste Mal wieder auflegen, seit irgendwie 3 Monaten. Es wird super. Und dementsprechend, ja, ich probiere mich ein bisschen still zu haben, darum, eben, aus diesem Grund nehme ich jetzt die Folge hier auf. Wenn ich jetzt im Spital wäre, könnte ich nicht für euch aufnehmen, wäre auch nicht so geil. Dementsprechend bin ich jetzt hier, nehme auf und ich hoffe, dass es das mal klappt, weil das ist Versuch Nummer 2. Genau, habe ich noch irgendetwas, was ich sonst muss sagen? Und das alles erzähle ich nicht aus mimimi-technischen Gründen, sondern einfach, falls ihr euch fragt, warum sieht das so demoliert aus. Es ist alles hier geschwollen und ein bisschen betäubt. Ich bin heute schon wieder beim Arzt gewesen, am Morgen nachher habe noch müssen da, ich gehe nicht in die Details, für die, die es nicht mögen verleiden. Recht mühsame Sache, recht schmerzhafte Sache. Für die, die es kennen, es ist so Weisheitszahn mal 10. Nicht geil. Einfach nicht geil. Ja, willst du mit mir spielen? Komm, jeder kommt, bringst du mit Schäfchen. Hallo, du willst natürlich auch ein bisschen Aufmerksamkeit, gell? Kannst auch mal in die Kamera winken, schau. Hallo! Ist gut. Aber darf ich schnell 20 Minuten heute? Ja? Ist gut. Armes Ding. Aufmerksamkeit, gell? Ja. Schau da, Schäfchen hat sie mir gebracht. Süß, oder? Schau da. Hopp. Gut. Also, zurück ins Game. Jetzt bringt sie mir's wieder. Ja, das ist klar. Jetzt tun wir aber nicht spielen. Also wir tun schon spielen, aber ich spiele hier und du spielst dort. Ich komme näher. So, soweit so gut. Zurück ins Game. Genau. Was ist passiert? Was haben wir verloren an Aufnahmen? Und zwar haben wir in der letzten Folge, die ihr noch gesehen habt, also gestern, hier, jetzt hat man schon etwas gesehen, hier aufgehört und ich habe nachher in der Folge, die ihr jetzt verpasst habt, habe ich ein neues Labor eingerichtet im Sektor B. Kaira, ist gut jetzt. Du schliessest mir noch das Kabel aus, hör auf. Solltet ihr sehen, wie sie da steht mit dem Schäfchen schnurren. Jetzt fährt noch Horti. Tschüss. Also, ich habe ein neues Labor eingerichtet im Sektor B und, also ein neues Labor, neue Wohnung quasi. Es sieht so aus, ich habe hier ein Sofa reingestellt, ich habe hier einen Schaft reingestellt, wir machen mal noch Licht, damit wir vielleicht ein bisschen mehr sehen. Ich habe hier einen Schaft reingestellt, ein Bett, Keimfächer, wo aber noch nichts drin ist. Da haben wir noch ein schönes Fenster mit einer wunderschönen Aussicht. Ob das so geil ist ohne Vorhänge, naja. Genau, und wenn wir hier um die Ecke gehen, haben wir da unser neues Labörli. Da haben wir einen Crystallizer, ein Glas, ein Mixer, einfach alles, was wir so werden brauchen in Zukunft. Und ich habe mir zusätzlich noch eine neue Tasche gekauft, weil wir da die eine Tasche voll haben mit Koks. Ich tue die schnell daher, dass wir das mal schnell gezeigt hätten. Die ist voll mit 50er Päckchen für die nächste Lieferung, die jetzt reingekommen ist, 32 x 50 Gramm bis am Mittwoch. Hoppla. Und da drunter hat es dann noch die kleinen 1 Grammer drin. Genau. So. Und ich glaube, jetzt seid ihr wieder auf dem neuesten Stand. Nein, stimmt auch nicht, weil es hat noch einen anderen Fortschritt gegeben, aber das zeige ich euch gleich, wenn wir uns darum kümmern. Weil wir haben nämlich so. Ich habe unsere Grasplantage noch ein bisschen ausbauen. Und für dort brauchen wir jetzt noch gut neue Samen vom Barney. Gut, raus. Woher ist er denn? Da alle. Da hinten. Aber wenn ich ein bisschen komisch rede, fragt mich nicht. Ihr wisst jetzt, warum. Und wenn ich noch verpellt bin als sonst, dann liegt es an den Drogen. Legalen Drogen. An dieser Stelle. Es wird jetzt noch lustig. Ich hoffe, dass es mich nicht zu fest beeinträchtigt in den nächsten paar Tagen, was Auflegen und Aufnehmen und Zeug und Geschichten angeht. Und ich hoffe, dass ich es gleich irgendwie auf die Reihe bekomme. Weil es gibt jetzt noch eine rechte Sache, bis das Ganze auch durch ist. So, moin Barney! Mein Freund, wie geht's dir? Was hast du Schönes für mich? Ja, das ist mir klar. Dubai Sativa. Ich werde jetzt einfach die billigsten, die du hast, Indoor. Ja, das ist auch klar. Das muss man nie jedes Mal sagen. Outdoor, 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 Indoor. Also, das ist alles Indoor. Da haben wir 10 für 45, 8 für 45, 8 für 40 und 12 für 40. Das Ghetto Kush ist, glaube ich, das billigste, oder? Das ist 54. Ja. Nein. Nein, Blödsinn. Die sind am billigsten. 12 für 40. Ja, die sind am billigsten. Dann packen wir da mal ein. 12 nehmen wir mit. 480 Dollar, shit. Aha, halt jetzt mal, halt jetzt mal, halt jetzt mal. Das ist 40 pro Samen. Und 12 hat er da. Habe ich das richtig verstanden? Weil wenn wir jetzt hier einen nehmen, dann ist der 40, ja, okay. Dann spielt es wie keine Rolle, welche das wir nehmen. Also ob jetzt der oder der. Outdoor ist natürlich günstiger, Indoor sind die, das nimmt sich nicht. Ja, da würde ich sagen, haben wir hier Firecracker. Ich weiß gar nicht, was wir letztes Mal genommen haben, aber es ist eh relativ egal, weil wir brauchen sie nur zum Strecken. Was kostet die? 320, wir haben viel zu wenig Geld bei uns. Mist. Ah, das wird länger. 280 haben wir 7 Stück, das wird länger. Merci, Barney! Man sieht sich. Hallo Freunde! Ich weiß nicht, wie sich das jetzt verhält mit diesen blöden Samen. Aber ich glaube auch nicht, dass die legal sind. Jetzt schlaft sie. Darum schmeißen wir jetzt den ganzen Gugus mal hier drüber wieder. So. Und joggen wurde über. Hey, Hey, Folge Nummer 49. Ich hätte auch nicht gedacht, dass ich das Spiel so lange spiele, ehrlich gesagt. Nice. Und schön seid ihr mit dabei. Sir, stop! Hast doch gedacht. Don't try anything stupid. Ich bin verletzt, lass mich in Ruhe. All right, off you go. So, dele. Und wie geht's euch so draussen? So viel von mir geleiert und rumgejammert. Mir nimmt mal Wunder, wie es euch so geht im Moment. Freut ihr euch, dass man gleich wieder einigermaßen in Ausgang kann? Was macht ihr so beruflich? Wie geht's euch gesundheitlich? Seid ihr alle fit und zweg? Ich hoffe es sehr. Schreibt es einfach mal in die Kommentare. Tut ein bisschen erzählen von euch. Ich will mal mich nimmt gäng Wunder, wer schaut die Videos, wie alt seid ihr, von wo kommt ihr, aus welchem Kanton kommt ihr. Schreibt alles mal ein bisschen in die Kommentare. Würde mich wirklich wundern. So, genau. Das da hat sich noch geändert. Ich habe nämlich hier noch zwei Töpfe reingestellt und ich habe hier noch ein paar mehr neue Töpfe reingestellt. Da oben Beleuchtung etwas geschafft, da Beleuchtung gemacht. Ja, und die werden wir jetzt auch mal bepflanzen. Ah, hello. Ja, das weiß ich. Ah, jetzt ist sie gepflanzt, ja. Kann ich da mehrere reinpflanzen? Aber nicht, oder? Nein. Nein, ich glaube, was ich jetzt nicht überlegt habe. Ja. Die da sollten wir ja alle abreißen und neu machen. Also bräuchten wir eigentlich gleich noch mehr Samen. Aber ist gleich, das machen wir jetzt halt einfach so mit denen, die wir haben. Aber jetzt haben wir aber gleich zu wenig. Mist. Mist. Okay, gut, wir gehen noch mal holen. Da bräuchten wir. Ah, jetzt hier eine drin oder nicht? Nicht, also eine, zwei. Da haben wir, da haben wir, da haben wir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da haben wir. Und da haben wir. 9 Stück bräuchten wir noch. Da bräuchten wir Geld vor allem. He? Das ist nur eine Leidenschaft. Haben wir hier noch irgendwo Kohle? Ich glaube aber nicht. Ja, komm, wir gehen schnell. Gute Geschwing. Da rüber. Moin moin. Ich warte immer noch darauf, dass ich hier noch Kokain finde. So. Wow. Wieder mal unsere alte Wohnung, hey, wo alles angefangen hat. Wenn ich mich hier umziehe. Nein, der schafft echt gar nichts. Warum steht der hier? So. Ah, Home Sweet Home. Nice. Haben wir da noch, da haben wir noch ein bisschen Geld. Da haben wir sogar noch ein bisschen Kokain. Okay. Jetzt habe ich vergessen, wie viel wir noch brauchen. Scheiße. Egal, wir nehmen einfach, was wir jetzt an Geld bekommen. Barney. Kannst du noch mal kommen? Hoppla, das ganze Spiel nochmal. Hole dir Samen! Ja, Mann. Au. Dum, di, dum, di, dum, di, du, dum, di, dum. Ich hoffe einfach, dass mir das mal wieder nicht wieder die Aufnahme abschneidet. Do you have anything illegal on you? Sonst dreht er wirklich noch durch. Was haben wir für Zeit? Ja, 10 Minuten sollte die Folge online sein. Denke nicht. Wo ist der Barney? Wieder da hinten. Kommt immer im gleichen Ort vor. Hallo Barney. Sag mir, was du hast. Jetzt nehmen wir mal von den anderen, weil da jetzt mehr, nehmen wir einfach 12 Stück. Das kostet 480 Stutz. Gebe ihm den Butzi. Er hat mich gefreut. Danke, Barney, und tschüss. Ist das eigentlich auch heute von uns? Okay. Wow. Hey, jedes Mal die Informationen. Unnötig. Sag ich gescheiter mal das, was wir immer wieder vergessen. Zum Beispiel, wie viele Pflanzen das ich jetzt eigentlich auch kaufen. So, und nochmal das ganze Spiel. Hey, mittlerweile haben wir es getroffen, hä? So. Das tut weh. Vormachen kann ich. Oh. Nein, ist auf jeden Fall gut, das wollte ich noch sagen. Ist auf jeden Fall gut, bin ich gestern noch zum Arzt. Habe ich mich überschnurren, weil kann ich nicht gehen. Come here for a moment. Stand still, please. Arzt hat mir dann, also beziehungsweise die im Spital haben mir dann gesagt, es wäre gar nicht gut gewesen, wenn ich nicht wäre gegangen, weil so das Ding kann irgendwie relativ schnell sich weiter verbreiten, ins Hirn rein und dann ist Mause, Feuer runter. Und dementsprechend, liebe Leute, wenn euch etwas weh tut, geht lieber mal einmal zu viel zum Arzt. Ich bin eben eigentlich auch nicht so. Ich gehe erst zum Arzt, wenn ich halb sterbe. Aber geht lieber einmal zu viel als einmal zu wenig, weil es kann hure blöd gehen und hure schnell gehen. Einfach so. Da haben wir den Bildungsauftrag jetzt auch noch erfüllt. He. So. Nein, ja, gerade so Zeug, eben hure Bakterien-Scheiß ist einfach heikel. Weil so Tumoren und der ganze Brunz ist einfach nicht so ein geiles Thema. So, also, da sind schon Pflänzchen im Kommen, schau jetzt. Voilà und voilà. Nice. Geil, das kommt gut, das kommt gut. Jetzt, was wir hier noch machen, so, ist heute ein Föteli für Thumbnail. Hier haben wir auch noch ein Pflänzchen, hier auch noch. Die haben ja alle schon Wasser bekommen. Genau. Und jetzt wär's das, glaub ich, für heute. Ich glaube, ich habe euch alles gezeigt, was ihr verpasst habt. Und ich werde die Folge jetzt nicht wieder Überlänge machen, weil die letzte ist ein bisschen lang gewesen. Und ich habe das Gefühl, OBS muss die letzte irgendwie nicht so verleiden, wenn man lange Aufnahmen macht. Warum auch immer. Im Moment sieht alles noch normal aus und darum beende ich jetzt an dieser Stelle die Folge. Ich sage merci viel, viel mal für euren Support. Wir haben es über 300 Abos geschafft. Riesengroßes Merci an dieser Stelle. Hey Jungs, seid still. Schnurrt mir nicht rein. Riesengroßes Merci an dieser Stelle. Gleich geht's auch los mit den Vlogs wieder, weil, wie gesagt, morgen darf ich endlich wieder auflegen. Und es wird auch noch ein neues Format geben, wo ich noch nicht zu viel verrate dazu, aber es kommt gleich neues Zeug. Und Games werden auch weiterlaufen und noch andere Sachen kommen. Gut, auf jeden Fall, wenn es euch gefallen hat, dürft ihr gerne einen Daumen da lassen. Schreibt in die Kommentare, wer ihr so seid, woher ihr kommt, was ihr so macht. Nimmt mich Wunder. Und falls ihr es noch nicht gemacht habt, dürft ihr natürlich gerne den Kanal hier abonnieren. Und sonst ein wunderschönes Wochenende wünsche ich euch. Jetzt bin ich ja mal aktuell, jetzt kann ich so Zeug sagen. Schönen Freitag, schönes Wochenende. Kommt vorbei, wenn ihr hinten in den Ausgang geht. Auf, nein, nicht hinten, morgen. Also am Samstag, wenn ihr das seht. Also, ja, wenn ihr es jetzt 2 Monate später schaut, spielt es auch keine Rolle mehr. Falls ihr das Video hier aktuell schaut, morgen Samstag, 6. Mai, spiele ich im Soho Zwang-Adrare. Würde mich freuen, wenn ihr alle vorbeikommt. Es geht wieder los, Corona ist vorbei, aber... Ah. Ich muss aufpassen, ich darf nicht zu fest lachen, es geht meine Naht auf, hat's geheißen. Gut, also. Timoji, bis gleich. Ciao.